Wow. Weißt du, was ich auf dem Weg hierher gesehen habe? Nein, Mau. Erzähl es mir. Ich bin so gespannt. Hihi. Ich habe einen riesigen Lastwagen gesehen. Er war so lang wie drei Sofas hintereinander. Wow, das klingt riesig. Was macht ein Lastwagen denn genau? Oh, wow, Lastwagen sind wie riesige Helferlein. Sie können ganz viele Dinge von einem Ort zum anderen bringen. Stell dir vor, sie bringen gigantische Mengen an Sachen, so viel, wie in 50 Einkaufstüten passt. Ui, das ist wirklich viel. Was für Dinge transportieren Lastwagen denn? Also, sie transportieren alles Mögliche. Von Lebensmitteln wie Äpfeln und Bananen bis zu Möbeln oder sogar Autos. Sie haben hinten eine lange Fläche, die nennt man Ladefläche. Oh, ich habe mal gehört, dass manche Lastwagen auch einen Anhänger haben. Was ist das? Ja, das stimmt. Ein Anhänger ist wie ein zusätzlicher Teil, den man an den Lastwagen anhängen kann, um noch mehr Sachen mitzunehmen. Quasi wie ein großer Rucksack für den Lastwagen. Haha, ein Rucksack für den Lastwagen. Wie witzig. Und wie schwer sind die Lastwagen? Oh, sie können richtig schwer werden, manchmal so schwer wie 10 Autos. Das nennt man Gewicht. Wow! Boah, das klingt richtig schwer. Und wie fahren sie dann noch? Das ist das Spannende, wow. Lastwagen haben richtig starke Motoren. Genau wie ein Superheld, der ganz stark ist. Sie können so Berge hochfahren und durch Regen und Wind ohne Probleme. Wow, das klingt toll. Ich bewundere die Lastwagen und ihre Fahrer oder Fahrerinnen. Es muss aufregend sein, überall hinzufahren. Das ist es bestimmt. Und weißt du, sie haben auch große Räder, die helfen, damit sie einfach über alles drüber rollen können. Große Räder sind bestimmt nützlich, damit sie nicht im Schlamm stecken bleiben. Hihi. Genau, und sie müssen auch oft bremsen und stoppen. Dafür haben sie spezielle Bremsen, die super gut funktionieren. Stell dir vor, sie könnten sonst nicht schnell genug stoppen. Das klingt wichtig, aber wie lenken sie so große Lastwagen? Sie haben ein großes Lenkrad, fast wie ein riesiger Frisbee. Damit können sie den Lastwagen in jede Richtung bewegen, einfach so. Hahaha, ein Frisbee-Lenkrad, das ist lustig. Und wie sehen die Fahrer oder Fahrerinnen, wo sie hinfahren? Sie sitzen in einer Kabine, das ist wie ein kleines Häuschen auf Rädern. Von dort aus haben sie eine tolle Aussicht über die Straße und können alles genau sehen. Oh, das klingt ja spannend. Weißt du, ich stelle mir vor, ich würde auf einem Lastwagen durch die Wolken fahren, wie ein Wolkenfahrer. Haha, das wäre lustig. Und wenn ich groß bin, wow, könnte ich ein Lastwagenfahrer werden. Und dann könntest du mit mir mitfahren. Das wäre toll, Mau. Wir könnten durch Regenbögen fahren und Sternenstaub transportieren. Ja, und wir könnten dabei Musik hören und Sonne und Wind im Gesicht spüren. Das wäre das Beste. Ja, und stell dir vor, welche Abenteuer wir erleben könnten, während wir all die wichtigen Dinge liefern und neue Orte entdecken. Das wäre wirklich spannend, wow. Die Welt ist so groß und ein Lastwagen könnte uns überall hinbringen. Wir könnten sehen, wie Menschen in fernen Orten leben. Oh ja, und wir könnten an neuen Baustellen vorbeifahren, wo wir Menschen helfen, neue Häuser und Spielplätze zu bauen. Richtig. Mit einem Lastwagen kann man so viel bewegen und helfen. Das ist einfach großartig. Ich liebe es, wie Lastwagen uns allen helfen, die Welt zu einem besseren Ort zu machen, Mau. Ja, wow, Lastwagen sind echt super. Da bekommt man richtig Lust, mehr über sie zu erfahren und zu erleben, wenn man selbst mal in einen einsteigen könnte. Vielleicht machen wir eines Tages eine Fahrt mit einem Lastwagen und sehen, wofür sie alles gut sind. Das wäre großartig, wow. Unsere Abenteuer sind noch lange nicht vorbei. Ja, auf zu neuen Entdeckungen, Mau. Und denkt dran, immer neugierig zu bleiben. Wer weiß, was wir als Nächstes entdecken. Ole Duli, Duli, Duli. Love it. Ole.